Da. Oh mein Gott! Das gibt's doch nicht! Nachdem ich die letzten Male eigentlich immer nur Deutschland gemacht habe, ist es einfach zu einfach geworden, oder, Chat? Wahrscheinlich, oder? Wir gehen jetzt rein in a Diverse World, also weltweit alles, was die Welt von GeoGuessr zu bieten hat. Wir gehen jetzt rein in die ganze Welt. Let's go. Finde ich raus, wo das Ganze ist, ja oder nein? 2 Minuten Time Limit und Moving, Panning, Zooming, alles. Man darf alles machen, damit ich ein bisschen eine Chance habe. Let's go. Wir gehen rein. Jetzt mal. Jetzt, hoffentlich finden wir was raus. Okay, gib mir USA-Vibes. Direkt USA-Vibes, oder? Ja, ich denke USA. Medicine Shop. Das ist unmöglich, das genau rauszufinden hier. Aber vielleicht finden wir wenigstens das Bundesland oder so raus. Rural Action Center. Okay, Englisch kann ich auf jeden Fall. Perry Batten, Rural. Also, ich weiß nicht, wo ich mich aufhängen soll, um rauszufinden, in welchem Bundesstaat wir sind. Das ist so ein bisschen schwierig. Alberton. Alberton. Wir sind in Alberton. Das ist so Alberton. Alberton. Das ist der Ort, wo wir sind. Und wenn wir jetzt noch rausfinden, wenn wir jetzt noch so ein großes Straßenschild hätten, wenn wir noch so ein großes Straßenschild hätten, wo so die nächste große Stadt angegeben wäre, das wäre dann gut. Northport, Elmsdale, Alberton. Chat, helf mir nicht, ich will keine Hilfe im Chat. Ich will das selber rausfinden, Chat. Das wäre sonst frech, oder? Teller Machine. Schwer, sehr, sehr, sehr schwierig, finde ich. Sehr, sehr schwierig. Ich habe noch 38 Sekunden Zeit. Alberton Fire Department. Ja. Oh, aber. Oh! Mein Gott! Es ist in Kanada! Es ist in Kanada! Wir sind gar nicht in den USA. Wir sind nicht in den USA. Es ist in Kanada. Alberton. Und dann. Ich glaube, es müsste hier irgendwo sein. Ich denke, ich rechne einfach mal hier in der Nähe von Toronto und so. Alberton. Alberton. Ich mache jetzt mal hier hin und vielleicht finde ich jetzt noch was hier so hin. Alberton, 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 Alberton. Nein, finde ich nicht mehr. Aber ich denke hier. Oh mein Gott. Ja, okay. Ja, okay. Es war auf jeden Fall Westen von Kanada, aber es ist halt alles so weit weg. Es ist alles so weit weg in Kanada, aber wenn wir auf die ganze Welt schauen, geht's noch. Geht's noch. Und einige Leute haben in den Chat geschrieben, Texas, wie blöd seid ihr eigentlich? Osten, ah, okay, oh, ja, moin, Digga, Osten und nicht Westen. Weiter geht's, nächste Runde. Nächste Runde, zweite Runde. Oh, das sieht nach Osteuropa aus. Erster Blick Osteuropa. Sind es europäische Kennzeichen? Ja, ich glaube, das ist blau hier am Rand. Hier. Das ist Zdenska was? Ich glaube, das ist in der Slowakei oder in Tschechien. Eins von beiden. Vielleicht finden wir das irgendwie noch raus, in welchem Land. Ich glaube, Tschechien oder Videm Grosuplje. Videm, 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 Videm. Ja, das ist schwierig, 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 schwierig. Sehr, sehr schwierig. Ja, Chat wieder am Spam, einfach irgendwas am reinposten. Rasica. Ich glaube, das ist eher hier. Ich glaube, das ist eher in Slowenien. Oder Slowakei. Slowakei, sorry. Rasica Videm. Ich habe noch 55 Sekunden. Rasica Videm. Finden wir diese Stadt vielleicht irgendwo? Sehr, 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 sehr schwierig. Vielleicht bin ich schon drüber gescrollt. Verzeiht mir, wenn dem so ist. Ja, ich weiß es nicht. Da hinten sind auf jeden Fall Berge. Gar nicht mal so kleine Berge, sage ich mal. Und wo sind die Berge in Slowenien? Eher hier, oder? Eher hier in dieser Region. Ich glaube, hier so in dieser Region. Videm. Vielleicht, ja, keine Ahnung. Ich klicke einfach mal hier hin. Ja, ich klicke einfach mal dorthin. 400 Kilometer daneben. Oh, wir waren in Slowenien. Wir waren in Slowenien. Meine Fresse. Meine Fresse, es war wirklich schlecht. Sorry, Chat. Das war schlecht. Und das sieht wieder nach Amerika aus, oder? Das sieht wieder ein bisschen so nach Amerika aus. Was soll das denn wieder sein jetzt hier? Aber man sieht wieder nichts. Ich habe wieder keine Ahnung, wo das sein könnte. Nee, irgendwie gibt es mir nicht so USA-Vibes. Diese Straße scheint unendlich zu sein. Nein, hier! Phil Liberal wieder in Perry Larnack Quarry Lookout Phil Archimbaud. Das ist wieder in Kanada. Das ist wieder in Kanada. Aber ey, Real Talk, das ist ja unmöglich, das rauszufinden. Ich denke auch eher wieder im Osten von Kanada, wo die ganzen großen Städte sind. Aber sonst kann ich dir nicht sagen, wo wir sein könnten. Keine Ahnung. Sehr, sehr schwierig. Aber diese Straße ist eine Riesenstraße eigentlich und geht immer kontinuierlich so ein bisschen in den Westen. Westen nach Osten. Aber es kommt hier nichts mehr. Hier kommt nichts mehr. Wir müssen reingehen in die Karte. Ich habe noch 30 Sekunden Zeit. Ich sag, es ist hier irgendwo zwischen Ottawa und Toronto wieder. Ich sag wieder hier. Und zwar sind wir hier auf irgend so einer Straße. Aber so auf so einer Straße, würde ich sagen. Auf so einer Straße hier. Bisschen kurviger vielleicht. Hier irgendwo. 9 Sekunden noch. Ich sag einfach hier. Mal schauen, mal schauen, mal schauen, mal schauen. Ich mach Guess. 147 Kilometer daneben. Okay. Okay, ich war am richtigen Ort von Kanada. Zwischen Toronto und Ottawa war ich richtig. Nice. Sehr, sehr nice. Sehr, sehr nice. Sehr, sehr nice. Okay. Das sieht gefühlt aus nach Wüste. Aber nach komischer Wüste. War hier eine Flagge? Nein, das ist keine Flagge. Ich möchte irgendwo so eine Schrift sehen oder sowas, damit ich ein bisschen vielleicht einen Anhaltspunkt habe, wo wir sind. Mein erster Gedanke war Südafrika. Aber ist natürlich schwierig, wenn man nicht weiß, wo man ist. Municipality Upgrading of Schmidtsdrift NC Department of Public Roads. Also nachdem hier Schmidtsdrift, denke ich auch wieder, dass wir so ein bisschen in Südafrika sind, weil die Begründung ist so ein bisschen, dass ja so ein bisschen holländisch auch tönt und ich glaube, viele Holländer dort sind. Griekwastad und Kimberley. Griekwastad und Kimberley. Griekwastad und Kimberley. Das muss doch hier sein. Oder in Botswana. Kimberley oder hier. Irgendwo hier muss doch Kimberley sein. Komm, gönn doch. Griekwastad und Kimberley? Kimberley? Warte mal, warte mal, warte mal. Kimberley geht in diese Richtung, die N8. Die R370, die N8, 8, 8, 8, hier. 370 hier. Wir sind hier irgendwo. Wir sind hier irgendwo. R370. Hier ist die Abzweigung. Oh mein Gott. Und ist hier gerade das Dorf? Ist gerade so ein dorfähnliches Ding, ja? Ich glaube, wir sind hier. Warte mal, nochmal zurück. Wir sind hier irgendwo. Hier oben irgendwo. Auf dieser Straße, oder? Oh mein Gott, wenn das stimmt. Hier. Hier irgendwo. Da. Oh mein Gott! Das gibt's doch nicht! Ich war vorhin. Nein, ich habe falsch gedrückt. Wir waren wirklich dort. Wir waren wirklich dort. Oh mein Gott, ich habe ein bisschen falsch gedrückt. Aber ich bin wirklich 5 Kilometer daneben. Ich habe hier noch gedrückt vorhin. Scheiße! Ja, okay, das war gut. Das war insane. Das war insane. Stellt euch vor, die ganze Welt hätte kommen können. Und ich bin auf 4,8 Kilometer Distanz daneben. Ganz, ganz krass. Ganz, ganz krasse Runde. Ganz, ganz krasse Runde. Da muss ein bisschen Props. Brasilien. Wir sind in Brasilien. Portugal. Okay. Ich denke, wir sind in Brasilien. Müsste aber sein. Emergency. Ja, safe Brasilien, aber wo? Oh, hier ist ein Flughafen. Avido de Alto Rodrigues. Ich glaube, das ist ein Flughafen, oder? Ich glaube, das könnte ein Flughafen sein hier. Oder so Petroleum-Dings. Was könnte das sein? Ich glaube. Also safe Brasilien, aber wo? Safe Brasilien, aber wo in Brasilien? Bin mir nicht sicher. Weil es sieht so ein bisschen aus. Sieht sehr trocken aus hier. Hier ist nochmal ein Big Baba Schild. Estrada de Oleo. Das ist wirklich so ein Öldings hier. Aber wo? Plaza Hotel. Oh, da müsste es stehen. Plaza Hotel. Alto do Rodrigues. Alfonso. Ach, Digga. Wenn ich da ein bisschen was lesen könnte, wo das hingeht hier. Nein. Gönn doch. Hier ist doch ein Schild normalerweise. Hallo? Grande. Aber. Oder Portugal? Nein. Nein, oder? Nein, nein, nein. Brasilien. Ich gehe hier außen Fortaleza. Irgendwo hier. Fortaleza, Brasilien und rein. Oh mein Gott, Baby! 292 Kilometer daneben. Ganze Welt. Ganze Welt hatte ich Dings. Warum habe ich hier geklickt? Ich habe hier geklickt, weil hier ist so ein bisschen die trockene Region von Brasilien. Und da habe ich gedacht, ja, es muss in diese Richtung sein, weil hier ist zu viel Amazonas und hier unten ist auch zu viel Amazonas beziehungsweise Regenwald. Let's go, baby. Wir haben nicht schlecht 20.000 Punkte. Ja, ich muss sagen, wir haben einige Runden haben wir schon gut abgerissen, aber ich glaube, das könnten wir für nächstes Video noch besser machen. Also die 20.000 Punkte, die sind auf jeden Fall noch zu knacken. Lasst gerne eine positive Bewertung und ein Abo da. Küsse gehen raus.